Der Dorn macht's. Alter! Nein, Hilfe! Ich hab mich an der Decke da, Alter. Schau, ich stehe auf der. Oh nein, ich muss mich heben irgendwo. Jungs, was geht das? Alter, schau, die ganze Scheiße ist am Anfang. Ah! Oh nein! Oh mein Gott! Nein! Oh mein Gott! Hilfe, Jungs! Hilfe, Jungs! Jungs! Oh, ich stehe da, schau, ich stehe da. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh nein! Nein! Oh nein, das Teil geht sicher noch weiter runter. Nein. Wo bin ich? Oh mein Gott, ich. Dorian! Mir! Ah! The Almighty Michelin Man! Nein, Alter, was mache ich jetzt? Oh fuck. Ah! Dorn! Dorn, hilf mir! Hebt euch fest! Alter, was mache ich? What the fuck? Hilfe! Ich bin im Nein, Drehteil Dorn! drin. Nein! Nein! Oh. Nein! Das ist eine schlechte Entscheidung! Nein, da. Nein, Dorn. Idiot. Ah! Ah! Das ist alles, wenn der Dorn sich nicht gehabt hat. Mach ich jetzt auch. Oh mein Gott! Autsch! Nein! Ich bin durch alles runtergesegelt. Oh no. Oh jetzt. Oh jetzt. Oh. Schau meinen Rücken an. Oh nein. Oh mein Gott. Oh! What the fuck? What the fuck? Alter!